Ich mag Mädchen genauso gern wie du auch, auch wenn sie mich nicht so mögen. Ich hatte noch mit keiner was. Mit jemandem Sex haben. Du wahrscheinlich schon mit Hunderten? Nein, wenn ich ganz ehrlich bin, geht's mir wie dir. Ich bin ganz ehrlich zu dir. Klar, nein. Fällt mir schwer, das zu glauben. Einmal war es fast so weit. Es war so weit. Es war so weit. Ich war mit nem nackten Mädchen allein im Zimmer. Wusstest nicht, wo er rein soll? Ich weiß schon, wo er rein soll. Reingehen War sie alt und hässlich? Jung und wunderschön. Wunderschön. Eine Hure nahm jetzt raus. Puh. Was für Haare hatte sie? Rote. Oh, ich mag rotes Haar. Das Haaren. Das Haaren. Haaren. Das Haaren. Und ihren. Ihre. Das wirst du nicht wissen. Was? So gut. Wissen. Wissen. Oh nein. Und wieso genau hast du nicht Liebe gemacht mit Russ mit den Perfekten? Wieso genau? Wie ist mein Name? John Schnee. Und warum lautet mein Nachname Schnee? Lauten. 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 Ich wollte mir nicht mal ihren Namen sagen. Ich weiß nicht, ob sie lebt oder tot ist. Ich weiß nicht, ob sie adelig ist. Die Adlige, die Adlingen. Oder die Frau eines Fischers. Oder eine Hure. Die Hure. Die Huren. Also saß ich da. In dem Bordell. Er drausig auszog. Ausziehen. Zog aus. Hat ausgezogen. Aber ich konnte es nicht tun. Weil ich ständig nur dachte, was ist, wenn sie schwanger wird? Schwanger sein. Wenn sie ein Kind kriegt. Noch ein Bastard namens Schnee. Namens. Das ist kein schönes Leben für ein Kind. Das ist kein schönes Leben für ein Kind. Also, wusstest du doch nicht, wo er rein soll? Das ist kein schönes Leben für ein Kind. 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 Das ist ein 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 schönes Leben für ein Kind. Vielen Dank.